Ich dachte nicht, dass die Sache so läuft, wenn Bob ganz am Ende hier grausam ersäuft und Linder vor Trauer viel Kilos anhäuft. Oh, wie geht's mir schlecht. Ich fürchte, die Straftat, die kommt nie ans Licht. Die Vase verbirgt vielleicht eine Nachricht. Vielleicht aß ein Löwe ja auch sein Gesicht. Oh, wie geht's ihm schlecht. Vielleicht dient dein Dad ja in der fremden Legion. Ich helf dir, so nach dieser Inhalation. Meine hodenden Tolliden, die Attraktion. Oh ja, heiß. Danke. Oh, wie geht's uns schlecht. Oh, wenn Bob nur wieder auftaucht. Ich bin's, den großen Snackbraut. Okay, es ist kein Burger, aber ich werd einfach so tun und wein dabei. Bedauern und Reue sind nicht angebracht. Ermorde mein Bruder für Sex und für Macht. Dass mein Herz so schmerzt, das hätt ich nicht gedacht. Haben meine Brüste bei dir kein Feuer entfacht. Oh, wie geht's mir schlecht. So warte ich auf meine Exekution. Ich wünschte, sie hätten ein teures Smartphone. Und wer steigt bei Game of Thrones nun auf den Thron? Oh, mir geht's schlecht. Ja, ha, ha, ha.